الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. Liebe Geschwister, zu den Zeichen der Stunde, die vergangen sind und nicht mehr eintreten werden, gehört der Sieg der Römer über die Perser. Allah Azza wa Jalla erwähnte dies, indem er sagte, Alif Lam Mim. Die Römer sind besiegt worden im nächstliegenden Land, aber sie werden nach ihrer Niederlage selbst siegen in einigen Jahren. Allah gehört der Befehl vorher und nachher. An jenem Tag werden die Gläubigen froh sein über Allahs Hilfe. Er hilft, wem er will, und er ist der Allmächtige und Barmherzige. In diesen Ayat, liebe Geschwister, erwähnt Allah Azza wa Jal eine Tatsache, und zwar, dass die Römer gewinnen werden gegen die Perser. Und zur damaligen Zeit waren die Perser eine Großmacht, die stets gewonnen hat. Und die Römer waren schwach. Sie waren nicht so stark, wie sie vielleicht vorher waren oder nachher geworden sind, sondern sie mussten immer Niederlagen ertragen. Genau in dieser Zeit kommt nun die Botschaft von Allah subhanahu wa ta'ala, dass die Römer siegen werden. Und die Mekkaner dachten, das ist die Chance, um zu zeigen, dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam kein Gesandter Gottes ist. Denn sie dachten, das ist ein Ding der Unmöglichkeit, dass die Römer gegen die Perser gewinnen. Allah Azza wa Jal sagte in wenigen Jahren, also legte er nicht ganz konkret fest, wann, aber dieses arabische Wort Bidr, wenig, bedeutet zwischen 3 und 9 Jahren, also mehr als 3 und weniger als 10 Jahre. Aber auch das haben natürlich die damaligen Mekkaner verstanden, dass es zwischen 3 und 10 Jahren ist. Aber selbst das war für sie ein Ding der Unmöglichkeit. Aber nach ungefähr 7 Jahren trat diese Sache ein und tatsächlich haben die Römer gesiegt gegen die Perser. Und das war aber nicht das einzige Wunder in diesem Ereignis, sondern Allah subhanahu wa ta'ala erwähnte nicht nur, wann die Römer siegen, sondern er erwähnte auch, wo sie siegen werden. Und zwar sagt Allah subhanahu wa ta'ala am nächstliegenden Land. Dieser Begriff nächstliegend, auf Arabisch Adna, hat 3 Bedeutungen. Zum einen das Tiefste, zum anderen nächstliegend und als dritte Bedeutung das Kleine, etwas, was klein ist. Also Adna bedeutet tiefer, es bedeutet näher und es bedeutet kleiner. Ein Begriff hat diese 3 Bedeutungen. Und genau alle 3 Eigenschaften treffen auf dieses Land zu, und zwar ist das ein Tal neben dem Toten Meer im heutigen Jordanien. Es ist der tiefste Punkt auf der Erde, und zwar die Tiefe gemessen von der Meeresoberfläche. So gibt es keinen anderen Ort auf der Erde vom Festland her, der tiefer ist als dieses Tal, als diese Stelle. Ebenso ist es die nächstliegende Stelle zur arabischen Halbinsel. Und es ist vom Ausmaß her, von der Größe her, relativ klein. Und das konnte der Prophet sallallahu alaihi wasallam nicht wissen, eigenständig und alleine. Er hatte ja keine Messgeräte, damit er misst, wie tief diese Stelle ist. Und er hätte ja die ganze Erde messen müssen, jeden einzelnen Fleck, um herauszufinden, welche Stelle nun die tiefste Stelle der Erde ist. Und damit ist eindeutig bewiesen, dass er ein Gesandter Allahs ist. Das war ein Zeichen der Stunde, was vergangen ist, aber es ist auch ein Beweis dafür, dass unser geliebter Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Gesandte Allahs ist. Diese Aspekte, liebe Geschwister, müssen wir den Menschen bekannt geben. Wir müssen ihnen erklären, wer unser geliebter Prophet ist,
alaihi salatu wassalam, möge Allah uns mit unserem geliebten Prophet im Paradies vereinen.